Hello. So, ich renne gerade vom verrückten Till weg. Ich habe keinen Bock mehr auf ihn. Ich pack meine Sachen. Finde ich gut. Kupfer. Ich habe hier noch Schmelzgedingsebumse. Nee, also ich Oh. bin jetzt kurz weg von Till, aber ich bin auf der Suche nach einem Troll. Weil ich habe ja mal, von Anfang an habe ich dir ja gesagt, circa 20 Tage dauert es, bis der nächste Troll kommt. Also der Troll, den wir besiegt haben, dass der wieder Ach so. Und nee, der ist noch nicht da. Dann sind es noch keine 20 Tage, aber Nee, wir sind ja erst bei Tag 33. Aber dafür gibt es hier Schwänze, Schwänze, Stimmt, die wollte ich ja braten. Ich habe ja hier ein paar Schwänze in meiner Hose. Klingt auch irgendwie falsch. Er hat ein paar Schwänze in deiner Hose. Alles klar. Das, Man kann Essen upgraden? Ja, das kann man. Ich bin hier auf der Suche nach einem Troll. Aber Oh. sieht irgendwie schlecht aus. Ja, der ist noch nicht da, leider. Kein Thema. Jetzt auf einmal steht er vor mir. Soll ich kommen? Nee. Warum nicht? Ist doch cool. Warum aktiviere ich? Oh, ich konnte eigentlich hier beenden. Perfekt. So, ich komme mal gar kurz vorbei, ne? Dann können wir den schlachten. Nee, der hier ist kein Troll. Ach so, okay, schade. Ich hätte es dir Hätte ja gesagt. sein können. Ich dachte, der wäre schon gespawnt, aber negativ. Darf ich hier Wir Wildschweine? haben Aggressiv und hungrig, das hört man gerne. Gibt es überhaupt noch Bäume, die wir nicht gefällt haben? Buche. Oh. Das klingt doch viel besser. So, ich komme wieder zurück. Wir werden dann später nochmal versuchen, einen Troll zu finden, damit du Och, deinen Umhang da in den Griff ja, es gibt, kriegst. ja, es gibt mehrere Dinge, ne, die man da. Die Frage ist halt, wollen wir lieber gerade für beide Kupferrüstungen machen oder mich dann upgraden, also immer mit Trollleder. Also ich sag mal so, den zweiten Boss schaffen wir mit Trollleder. So die Frage, ob wir jetzt gerade auf Kupfer gehen sollen, gerade beide direkt und ich dann halt auch, so gesehen, also. Oder jetzt soll ich auf Leder und du auf Kupfer. Aber ich weiß nicht, was sinnvoller ist. So die Frage. Also sinnvoller ist gerade, glaube ich, wenn wir beide auf Trollrüstung gehen. Alleine vom Gewicht her. Okay, Weil, dann ja. machen wir so. Weil wenn wir jetzt beide auf Bronze gehen, du bist dann nachher viel zu fett und viel zu schwer. Das ist ein Gräuling. Den schubst ich rum und der boxt dann. Ja. Komm her, du bist gut. So, Oh, weg ist. Das ist voll und ich bin zu fett. Also, warte mal. Ich habe sieben Rüstung. Ja, das ist kack. Ich brauch Sieben mehr. Rüstung? Wo siehst du das denn? Wenn du Tab drückst, siehst du unten dein Gewicht und oben ist dieses Schild mit einer Zahl. Ach so, 14. Ich habe 14 Rüstung. Je höher die Zahl ist, umso mehr Schläge hältst du aus. Ja, wir müssen also, ich sag's mal so, Trolle kloppen. Kommen die einfach randomly Trolle oder? Hemd. Hä, hab ich kein Lederhemd? Lederhelm? Trolllederhelm? Und Troll. Komm, wir machen doch Untika, was auch immer eine Untika ist. Wir machen doch alles mit Trollleder, ne? Lederbrustpanzer, das brauche ich. Machst du wirklich nur Leder? Ja, wenn du mir jetzt irgendwo einen Troll besorgst, dann kann ich auf Trollrüstung gehen. Ja, gibt's bestimmt irgendwo. Oder sind Trolle so, ich sag's mal, sind die so starr? Also, Die gibt's im Dunkelwald. Ja, dann auf, ne? Du hast kein Kohle. Wieder mal mein Kontostand, der sich meldet. So. Also, dann lassen wir hier die Produktion, den Lauf der Dinge geschehen. Ich möchte hier noch was in den Wagen tun. Ich habe Da noch ein bin paar ich gerade dran. Kurz schnell Kupfer warten. Und Zinn im Inventarchen. So. Hast du genug Pfeile? Knapp 5 von 100, 3 von 100? Hä? Nee, dem Ah, noch ich nicht. habe zu wenig Kupfer, Mann. Hier, Ah, mach mal jemand kurz. anderes benutzt das. Ich So, jetzt hier. Ja, genau, das brauchte ich. Perfekt. Ich habe noch zwei Kupfer, falls du da willst. Nee, das. Jetzt haben wir. Oh, warte mal, was haben wir jetzt? Ja, du bist dran wieder. So. So. Jetzt haben wir 18 Bronze. Jetzt meine Frage. Wollen wir Karottensuppe? Wollen wir mal kurz. Hauen 18, Blockwert 10. Hauen 18. Weißt du, unsere Waffen? Ja. Wie sieht's da eigentlich aus? So ein Bronzeschwert hat ja 35. Und unsere Keule 18. Und das ist schon Stufe 2, ne? Ja. Wollen wir da auf mal Schwert gehen? Ja, das wäre eigentlich das Ziel, aber was ist jetzt gerade wichtiger? Willst du Troll kloppen für Rüstung? Gleich dazu die Nahrung verbessern, dass wir vielleicht eine Karottensuppe essen können. Ich glaube, ja. Trollleder ist es aktuell. Ich glaube, zuerst defensiv, dann Dann die machen wir den Offensive. Rest. Also, dann lassen wir jetzt mal kurz das Projekt mit Kupfer, Bronze und so weiter stehen. Jo. Und wir brauchen wirklich die Rüstung, oder? Die Rüstung, da wird Wie viel nichts, hast du Rüstungswert? Ich habe 7. 7. Och mein Gott. Und ich hab, guck mal, ich hab Trollleder. Ich hab sie nur 2 von 5. Ah, ich brenne. Ich hab nur 2 von 5 Rüstung. Also. Ne? Ja, Wenn nein. ich hier noch Trolle der Tunika, wenn ich dann hier noch einen Umhang mache, dann habe ich noch einmal Rüstungswert 1 mehr und nur 1, okay. Ich sag's mal Und so, wenn ich doch den Helm noch nehme, habe ich nochmal 6 mehr. Man braucht 4 Teile, ne? Also ich hab dann am Schluss 7, ich glaub 7 mehr. Rüstung 2, okay. Ach so. Haben wir so wenig Blaubeeren. Scheiße, wir haben wirklich so wenig Blaubeeren. 7. Naja, schade. Wenn wir dann Dann alle ist eigentlich Trollleder gerade gut, dass wir in den Dunkelwald gehen. Bitte Wenn wir immer dann Himbeeren, Blaubeeren und Pilze einsammeln. Jo, wenn wir dann, oh, okay, Pfeile, warte mal kurz. Wie mache ich denn hier mal Pfeile? Sag mal. Holzpfeile, ich brauche nur Holz, okay. Was möchtest du für Pfeile machen? Einfach nur Pfeile. Komm, dann nehme ich halt Holz. Scheiß drauf. So, ich habe noch 5 Schwänze. Das reicht nicht. Wir haben 13 rohe Schwänze, egal. Das sollte reichen für die Trolle. Ja gut, Till, dann werden wir gleich ein paar Trolle kloppen. Oder sie werden uns kloppen. Ja, je nachdem. Also ich habe Holzpfeil, der Ich habe macht jetzt 100 Holzpfeile. Ich habe 15 Feuersteinpfeile und 74 Holzpfeile. Ich glaube, ich bin gut bestückt. Ja, finde ich auch. In der Hose wie anderswo. Egal. So, also dann wollen wir in den Dunkelwald gehen und uns einen Troll suchen. Finde ich gut. Eine gute Sache. Ich muss noch jemand. Dann leer dein Inventar auf das Nötigste, was du brauchst. Jo, mache ich hier gerade. Hammer und Co. muss man da nicht mitnehmen. Oder machst du das allgemein immer? Ich lasse die Werkzeuge immer bei mir, weil vielleicht bist du dann in der Situation, wo du schnell eine Base bauen musst und so weiter. Und Gut, dann machen wir es gleich. Also Warte gut. mal, ich nehme hier das Zinnerz, die 27. Dann pack hol sie ich hier noch mal rein. was zu futtern, weil ich habe nur noch Beeren. Also ich habe das Gefühl, wir werden mit dem Kupfer und Zinn werden wir zurechtkommen noch. Aber ich habe auch das Gefühl, dass wir können besser Expedition machen, wenn wir eine bessere Ausrüstung haben. Also Ja, ist das auf jeden allerhöchste Fall. Zeit. Hey, wir haben Wir sind schon bei 13 den Schwänze, Tagen, die noch nicht gebraten wurden, aber sind. hast du genug Nahrung? Ich hab vier verschiedene Sachen. Ich kann dir noch eine Beerenmarmelade dann geben von meiner. Ich muss hier mal Schwänze braten. Du brätst jetzt Sachen. Ja, genau. Okay. Dann suche ich mal, vielleicht finde ich hier noch Beeren. So, badam, bam, bam. Und dann geht's dann los. Ah, hier hat's ganz viele Nixen. Na, komm, ich klopp gerade noch ein paar Nixen. Hm? Und nehme natürlich den Feuerstein auch mit. Weil der so gut für Feuersteinpfeile geht. Nee, aber die Nixen droppen gerade keine Schwänze. Warum das? Sollten eigentlich nicht immer, also die sollten doch immer Schwänze droppen, oder? Nee, nicht jeder hat Bits bei mir gedroppt. Okay. Ist das ein Update oder was? Das ist ein fieses Update. Nee, ich Ah. habe das Gefühl, dass das irgendwie die Spawnrate niedrig Eben, ist. sag ich doch, ein Update ist das, ein fieses Update. Nee, das glaube ich, das gab es schon vorher. Hier Wildschweine, die bringen natürlich rohes Fleisch. Unsere gescheiterte Wildschweinfarm, die gerade nicht weitergeht. Ja, zuerst werden Trolle gekloppt. So, machen wir hier hin, hier. Wir haben Zuerst schon die wieder eine Folge. Defensive. Also, du weißt, nach der Rüstung müssen wir dann bald mal eine Burg bauen. Also sprich, solche Holzpfostenpflöcke nach oben bauen, weil die So, ich Gegner bin bereit. Du bist bereit? Okay, ich komme vorbei. Ich klopp hier noch schnell das Wildschwein in die Ecke. So, zack. Also, ich bin gleich bei dir. Ich bin nur... Was machst du? Auf was richtest du Pfeile? Auf den Hirsch. Machen wir zum Üben. Okay. Der Troll ist größer. Den kannst du nicht verfehlen, Tim. Ach, super. Der Hey, die Möwe. Verfehlt eher dich, weil du zu klein bist für ihn. Also warte Nein. kurz, ich muss das schnell mein Inventar hier clearen. Ja. Oh, kein Thema, kein Thema. So, also dann baller ich mir noch kurz was Essen rein. So, hab Essen reingeballert. Dann nimm das. So. Du kannst es später aktivieren. Jo. Aber jetzt gerade, weil jetzt können wir sprinten wie Usain Bolt. Ohne Probleme. Was gibt's? Hä? Komisch. Du hast gerade einen Krautzweck rumgeschubst. Ist ja kein Thema. Kriegen wir alle hin. So. Also, und jetzt müssen wir die Stellen im Dunkelwald erkunden, wo wir noch nicht waren. Wenn du eine Trollhöhle findest, bitte markier die, weil die wird uns... Wie sieht das überhaupt aus? Ich habe keine Ahnung. Die sieht aus wie ein normaler Dungeon. Ja. Aber wenn du reingehst, da steht da ein Troll. Ah. Und der Troll kommt nach einer gewissen Zeit aus der Trollhöhle rausgekrochen und will dich verhauen. Aber du kannst ja auch reingehen und da den Kollegen kloppen. Genau, aber du hast fast keinen Platz zum Ausweichen. Es gibt einen Trick, aber den habe ich noch nicht rausgefunden. Okay. Dann warten wir halt. Ja, vielleicht finden wir dann zusammen den raus. Also, hier sind wir bei unserer Kupfermine. Nicht in den Schnee, nicht in den Schnee, da sind Wölfe, die nehmen dir dein Leben komplett auf einen Schlag. Also. Das ist alles hier rechts Schnee, ne? Wir sind eigentlich komplett an einem Schneegebiet. Das ist Der gut. Dunkelwald endet echt an einem Schneegebiet, die ganze Zeit hier. Ich sammle die Blaubeeren natürlich ein. Und Kupfer natürlich auch immer markieren. Ich will Pilze. Cool. Pilze mitnehmen. Alle Ressourcen, die du findest zum Sammeln, mitnehmen. Oh, also Essbares auf jeden Fall, wenn ich die nicht übersehe. Ich habe eine Trollhöhle gefunden. Okay. Soll ich mitkommen? Ja. Na gut, hier habe ich eine Truhe gefunden. Cool, hier ist Gold drin, Münzen. Komm bitte hierher. Ich habe Angst. Ich will da nicht rein. Ich will da nicht rein. Die Trollhöhle. Hallo? Ist hier jemand? Da ist der Kollege. Bist du raus? Oh, shit. Komm wieder rein. Der tötet mich fast. Oh. Ich muss raus, ich muss raus. Uff. Jo, ich bin auf 9. Ich auf 10. Jetzt bin ich 13. Also warte mal, ich habe eine Idee. Dafür brauche ich... Was machst denn du? Ich will den abfackeln. Oh. Kann man eigentlich mit der Fackel da den Kollegen... Ja, kannst du. Okay, ich warte mal, bis mal ein bisschen... Oh, wie ging das nochmal mit Sitzen? X. Mit X, mit X, Satz mit X, das war aber nichts. Aus, genau. So, ich glaube, wenn wir hier unten stehen... Ah. Hier, jo. Hier ist Untergrund. eine Unterkunft. Wenn wir jetzt uns hinsetzen, dann springt das Leben. Oh, auf 49, jo. 56. Es geht ein bisschen lange, ich gehe rein. Aber bevor wir da jetzt reingehen, würde ich sagen, wir sehen uns in der nächsten Runde. Oder, egal. Ich komme rein. Ich komme sitzend rein. Mal gucken, ich sitze auch hier drinne. Er brennt. Autsch, das war... Ah. Ich sag's mal nix, aber ich bin tot. Gestorben. In der scheiß Höhle. Na toll, das wird scheiße. Und der hat das Feuer. Naja. Dann probieren wir das in der nächsten Episode nochmal. Und dann sehen wir uns. Ich bin nackig!